Ich bin Josie Maron und ich spiele Mia in Need for Speed Most Wanted. Rennen solltest du wirklich nur im Spiel fahren. Sei auf der Straße vorsichtig und verantwortungsbewusst. Und anschnallen ist Pflicht. Ich bin Josie Maron und ich bin Josie Maron. Ich bin Josie Maron und ich bin Josie Maron und ich bin Josie Maron.